Bitte komm zurück, Mama. Ich bin gerade sicher. Mama? Irgendjemand fragt? Die Mama ist krank. Die Jalousien im Haus bleiben zu. Die wissen nicht unsere Mama. Es ist so anders. Es ist einfach eine Operation. F***. Du bist nicht unsere Mama. Die Mama ist krank. Die Mama ist krank. Sie hat sie gezählt. Dass ihm auch nicht eines fehle. Kennt auch dich und hat dich lieb. Kennt auch dich und hat dich lieb. Gute Nacht.